Auf unserer Panamerikaner-Reise wird es Zeit, Honduras zu verlassen. Auch wenn es anders lief als erwartet und wir noch einige Nachwehen spüren. Ich merke immer noch, dass ich ziemlich Mühe habe mit meinen Lungen. Auf uns wartet der wohl schwierigste Grenzübergang auf der ganzen Reise. Es sieht so aus, als wären die nicht so motiviert hier. Okay, was haben Sie gesagt? Wir müssen einfach mal warten. Ah. Denn das nächste Land auf unserer Route lässt nicht jeden rein. Solange kann er uns nicht sagen, ob wir rein dürfen oder nicht. Wir müssen halt einfach warten. Hola und schön euch auch in diesem Video dabei zu haben. Wir befinden uns immer noch in Honduras, aber der Plan ist, dass wir das Land bald verlassen. Wir sind nämlich unterwegs zur Grenze ins nächste Land. Das macht uns auch ein bisschen nervös, ehrlich gesagt, denn es spielt ganz schön viel mit ein in diesen Grenzübergang. Was genau, das seht ihr eh noch. Also da nehmen wir euch natürlich in den Prozess mit. Davor sind wir jetzt aber noch in Comayagua, einem kleinen, ein bisschen verträumten kolonialen Städtchen. Das sehen wir uns jetzt erstmal an. Wir sind ja am letzten Ort 2 Wochen hängen geblieben und ich merke immer noch, dass ich ziemlich Mühe habe mit meinen Lungen. Kaum bewegen wir uns, bin ich komplett außer Puste, meine Stimme ist auch nicht wirklich da. Ja, wir hatten uns Honduras ein bisschen anders vorgestellt, beziehungsweise was wir hier alles sehen können und wollen, ist halt leider so. Und mal schauen, was wir hier von dieser Stadt mitnehmen. Denn ich bin nicht wirklich so fit, um da hier stundenlang herumzulaufen. Wir sind ja hier auch wieder auf dem Hauptplatz und ich finde es immer so schön, wenn man dieses Klingeln von den Eisverkäufern hört. Das gibt einem gleich so eine gute Laune. Ich weiß nicht, ich finde, das macht so viel immer von der Stimmung aus, nicht? Ja. Ja. Natürlich haben wir auch ein paar Facts für euch, denn Comayagua war gar nicht mal so unbedeutend. Über längere Zeit hinweg war es die Hauptstadt von Honduras und auch die erste Besiedlung von Honduras durch die Spanier. Natürlich gab es vorher auch Völker, die hier gelebt haben, aber ja, die große Bedeutung für die Region kam mit den Spaniern, denn sie dachten die Stadt auch als Hauptstadt zwischen den 2 Ozeanen, nämlich zwischen der Karibik und dem Pazifik an. Mittlerweile ist aber Tegucigalpa die Hauptstadt von Honduras, aber ja, man sieht schon, dass die Stadt hier ihren Einfluss auf die Region hatte. Ah, okay. Honduras ist ja das Land des Kaffees, also haben wir zwar vielleicht nicht viel gesehen, aber dafür umso mehr Kaffee getrunken. Ich finde, das zählt doch auch was. Ja, auf jeden Fall. Na, wie schmeckt das? Ja, ist wieder ein bisschen fruchtiger, der hier. Okay. Aber ganz gut. Ja, es gibt wieder Postkarten für unsere Patrons. Ich muss sagen, es ist erstaunlich schwierig, in einigen zentralamerikanischen Ländern Postkarten zu kriegen. Hättest du das erwartet? Nein, überhaupt nicht. Also ja. Allgemein ist wahrscheinlich die Postkarte, die stirbt langsam aus. Das kann sein. Wir sind halt irgendwie zu oldschool oder so. Obwohl einigen unserer Patrons bringt sie ja offensichtlich oder hoffentlich auch Freude. Und ja, nochmal ein großes Dankeschön auch an unsere Patrons. Weil, ja, also gerade auch in dieser Phase bedeutet es uns umso mehr, dass ihr uns so unterstützt. Ja,
vielen herzlichen Dank. Ich schreibe das jetzt fertig. Und auch von meiner Seite ein großes Dankeschön allen Patrons, allen Kanalmitgliedern, aber auch diejenigen, die uns immer wieder via PayPal was zukommen lassen. Denn ja, bald findet die Verschiffung statt und die wird in unserem Fall richtig teuer werden. Aber auch ein großes Dankeschön allen anderen, die uns Woche für Woche einen Kommentar hinterlassen, ein Like geben. Ja, ohne diese tolle Community wie euch wäre all das Ganze gar nicht möglich. Und deshalb nochmals danke, danke, danke. Und wir werden das immer wieder sagen, denn ohne euch würden wir nicht hier stehen. So, jetzt geht's noch zur Post. Wir müssen ja die Postkarten auch noch einwerfen. Aber ich würde sagen, danach geht es dann auch schon relativ bald zum Van. Ja. Wir wollen noch eine Stunde fahren in höhere Lagen, in der Hoffnung, dass es da nicht so heiß ist. Wir haben jetzt schon über 30 Grad und ja, hoffentlich wird da auch die Nacht ein bisschen entspannter, weil diese Nacht war es wirklich zu heiß zum Schlafen. Guten Morgen. Es war sowas von die richtige Entscheidung, dass wir gestern hier hochgefahren sind. Wir haben die Nacht ganz alleine in diesem idyllischen Naturpark hier verbracht, im Wald. Hier sind lauter Pinienbäume. Wir sind nämlich auch 1000 Meter höher als in Comayagua, mittlerweile auf 1400 Metern über Meer. Man merkt, das Klima ist komplett anders. Wir mussten uns in der Nacht sogar noch eine zusätzliche Decke überziehen, damit wir nicht frieren. Also ja, ich feiere das total. Das war ja genau das, was wir gesucht haben. Es hat richtig gut getan. Ach, der Start in den Tag jetzt in der Früh richtig ruhig mit den Vögeln, die zwitschern. Und ja, so in der Natur. Irgendwie hatten wir das schon länger nicht mehr. Also einfach in der Natur zu stehen, das gibt einem irgendwie nochmal eine andere Energie. Mittlerweile ist ja auch schon ganz schön was los. Man sieht, ein paar Autos sind gekommen, Busse. Ja, wir sind ja hier in diesem Naturpark und es scheint, als gäbe es hier ein paar Gäste. Aber mal sehen, was Roberto hier so treibt. Ja, richtig laut geworden mittlerweile. Aber ja, es hat Wochenende, da kommen halt die Leute. Ja. Und dann wird's laut, wie überall in Zentralamerika. Ich muss ehrlich sagen, ich bin da oben fast ein bisschen außer Puste gekommen. Ich glaube, man merkt die Höhe ein bisschen. Sind wir uns gar nicht mehr gewohnt. Aber zum Glück hatte ich ja heute früh auch mein AG1 und das hat mir den nötigen Energiesupport geliefert, ohne den Koffein-Crash wie nach Energy Drinks. Was es aber noch besser macht, die Art, wie ich in den Tag starte, beeinflusst auch, wie ich nachher schlafe. Neben Sonnenlicht, Bewegung und Achtsamkeit ist es nämlich eben auch die Nährstoffaufnahme am Morgen, die ausschlaggebend ist für guten Schlaf. Ich würde sagen, da bin ich heute ziemlich gut mit dabei, denn auch die Nährstoffaufnahme habe ich mit AG1 bereits gut abgedeckt. In Zentralamerika mische ich mein AG1 meistens mit einem Fruchtsaft an, aber morgen soll es ja über die Grenze gehen, also lag das nicht drin und ich habe es ganz einfach gemacht. Ein Löffel des grünen Pulvers, etwas Wasser, heute noch ein Spritzer Limettensaft, gut durchschütteln und in weniger als einer Minute ist es fertig. Dank der Pulverform kann mein Körper die Nährstoffe auch besonders gut aufnehmen. So komme ich in den Genuss der über 70 hochwertigen Inhaltsstoffe wie Vitamine, Mineralstoffe, Botanicals, Bakterienkulturen und vielen weiteren Zutaten aus echten Lebensmitteln. Und damit ist AG1 mein Nährstofffundament, das meinen Körper bereits seit mehreren Jahren ganzheitlich unterstützt. Und klar, auch ich vergesse mal meine Routine. Gerade in letzter Zeit hatte ich es ein paar Mal vernachlässigt, aber wie ihr im letzten Reisevlog gesehen habt, darf man seine Gesundheit nicht vernachlässigen. Und deshalb will ich wieder mehr dafür tun und wieder täglich mein AG1 trinken und meinen Nährstoffhaushalt supporten. Alle Infos zu den Vorteilen der einzelnen Inhaltsstoffe findet ihr unten in der Infobox. Außerdem wird im Abo bei AG1 monatlich frei Haus geliefert und das ohne Vertragslaufzeit. Ihr könnt also jederzeit pausieren oder kündigen.
Und wir haben ein besonderes Angebot für unsere Community. Auf drinkag1.com/JeppyTravelers erhält ihr beim Abschluss eines monatlichen Abos einen Jahresvorrat an Vitamin D3 und K2 sowie 5 praktische AG1 Travel Packs für unterwegs im Wert von über 40 € gratis mit dazu. Und so sieht die vollständige Willkommensbox aus. Wir machen jetzt den Van fertig und fahren los, denn wir haben uns zeitlich ein bisschen verschätzt. Wir sind ein bisschen unter Zeitdruck, also gehen wir los. Und mittlerweile sind hier so viele Leute, aber es ist auch so schön zu sehen, wie die gerne in der Natur sind und campen und ja, also ich hatte das nicht so erwartet. Du schon? Nee, überhaupt nicht. Also vor allem, dass der Platz auch so schön ist. Überall sind Plätze, wo man grillen kann. Es ist ein richtig schöner Ort. Ja. Und auch von den Temperaturen her, also richtig angenehm. So angenehm. Okay, wir sind bei DHL angekommen. Wir passen gar nicht auf den Parkplatz, weil wir zu hoch sind. Wir werden da fast unter einem Tor durchgefahren. Darum stehen wir jetzt einfach so an der Straße. Wir machen schnell. Aber ja, wir müssen unbedingt heute noch unsere Drohne hier abschicken, denn Nicaragua ist ja sehr streng an den Grenzen und allgemein. Man darf keine Drohne mit sich führen und darum schicken wir sie von hier aus ins nächste Land, nach Costa Rica, und hoffen, dass sie da heil ankommt und wir sie da wieder abholen können. Ja, es ist Samstag, morgen ist alles zu. Wenn wir es heute nicht schaffen, dann erst in 2 Tagen. Und ja, wir sind unter Zeitdruck. Wir haben ja unseren Verschiffungstermin. Also würde ich sagen, gehen wir los, oder? Ja. Machen wir das. Hola, buenos días. Tenemos que enviar estas dos cosas. Es 5100 La Cruz. Muy bien. Perfecto, gracias. Sieht aus, als hätte es geklappt. Wie viel haben wir jetzt bezahlt? Knapp 90 €. Oh, Ja. okay. Ja. Aber wir haben jetzt die Fernbedienung und die Drohne verschickt, ohne Batterien natürlich. Ja. Und ja, es sollte in 2 bis 3 Tagen in Costa Rica sein. Wir werden wahrscheinlich ein bisschen länger haben, bis wir da sind. Aber Ja. Ja, hoffentlich klappt das einfach auch mit dem Campingplatz, wo wir das hinschicken. Und ja, mal sehen. aber eigentlich hat es reibungslos geklappt, oder? Ja, war ganz gut. Ja. Gut, dann fahren wir jetzt weiter, weil wir stehen hier wirklich ungünstig. Wenn wir schon in der Stadt sind, waren wir noch kurz einkaufen. Und als wir jetzt zum Wagen gelaufen sind, haben wir das bemerkt. Wir sind viel zu hoch, wir kommen da gar nicht mehr raus. Und als wir reingefahren sind, gab es keine Höhenbeschränkung. Und auch der Typ, der da steht, um das Ticket einem in die Hand zu geben, hat uns nichts gesagt. Aber als wir jetzt hier standen und eingeladen haben, Dime? Ja. Buen dia. Ja, als wir hier standen und eingeladen haben, kam jemand und hat uns gesagt, ja, das ist viel zu hoch. Und, also wir sind viel zu hoch. Das Ding ist viel zu tief. Und jetzt müssen wir alles von oben runter nehmen, damit wir da durchpassen, weil sonst kommen wir einfach nicht raus. Also ich hoffe, es reicht, wenn wir die Tasche und die Box runternehmen. Ja, da steht 2,65. Ja. Das sollte reichen. Ja. Ciao. Ja. Naja, probieren wir es mal. Probieren wir es. Hola. Mann, was für eine Kacke, echt, ey.
einfach, dass die Dinge simpel sind. Einfach so laufen, wie sie sollen. Und dann kommt sowas. Okay, also Roberto kommt jetzt gleich hier durch. Hier muss ich dann darauf achten, ob hier nicht alles, ja, ob wir hier nicht zu nah dran sind. Oh je. Ja. Boah, das war jetzt echt. Hätte nicht sein müssen. Podemos pasar a la izquierda? Sí. Oh Gott, jetzt dachte ich, hier kommen wir auch nicht mehr raus, weil die haben hier so ein kleines Dach, das ist ja noch tiefer als die Garage. Okay. Wer hätte gedacht, dass das hier so spannend wird? Buenas. Gut, aber wir haben ja noch ein bisschen Strecke zu fahren heute. Wir fahren an unseren Schlafplatz für die Nacht. Soll in der Nähe der Grenze sein, damit wir morgen nicht mehr weit fahren müssen. Aber eine Sache müssen wir da noch machen. Ja, ich würde sagen, wir sehen uns einfach gleich da. Wir sind zu Hause angekommen. Ja, hier an der Tankstelle werden wir heute übernachten. Ich hoffe, es wird ruhig. Es sind ganz viele Schulbusse hier. Das ist so lustig, die zu sehen. Weil eigentlich kennt man die nur aus den Staaten, aber die sind hier überall präsent. Und eine Sache müssen wir auf jeden Fall noch machen, bevor wir morgen über die Grenze gehen. Also eigentlich müssen wir noch ein paar Sachen machen, wie die Pässe rausziehen, den Tipp vorbereiten und all das andere Zeugs. Aber das Wichtigste ist, der Schriftzug, der muss weg. Denn für Nicaragua gibt es wirklich sehr strenge Einreisebestimmungen. Und Journalisten zum Beispiel dürfen nicht ins Land. Ja. Und ja, das könnte damit in Verbindung gebracht werden, auch wenn wir keine Journalisten sind. Ja, und das könnte zu Problem werden. Und wir wollen überhaupt nicht riskieren, dass wir nicht ins Land rein dürfen. Denn ja, wenn wir da nicht rein können, müssten wir irgendwie eine Verschiffung organisieren. Und das wollen wir nicht und können wir uns nicht leisten. Ja. Oder? Also, Schriftzug weg. Während sich Roberto um die Buchstaben da unten kümmert, tue ich endlich die Taschen wieder aufs Dach. Und wir brauchen ja den Platz unten im Van, damit wir uns da bewegen können. Und wenigstens habe ich wieder eine schöne Aussicht, die ich hier genießen kann. Ja, das geht ja richtig gut weg. Ja, ist ganz schön warm, deshalb kommt es gut weg und ich schwitze so. Ja, wenigstens etwas Positives beim Schwitzen. Aber das passt. Ah. Ich dachte, es würde viel schlimmer sein, um das wegzunehmen, denn wir haben da schon so eine ziemlich lange Zeit. Ja, 2 Jahre seit Kanada. Ja. Und du bist schon fast fertig. Ja. Boah, die Sonne knallt ja richtig. Aber so schnell ist der Schriftzug weg und ich glaube, Jessie, du bist auch fertig, oder? Ja. Ja. Komm auch gleich. Okay. Hi. Wir haben über 31 Grad im Van und ja, wir kochen, weil wir müssen halt... Wir kochen wirklich. Ja, wir kochen. Nicht nur unser Essen, sondern wir selbst. Aber es ist, wir wollen halt die frischen Lebensmittel aufbrauchen, die wir noch haben. Und Ja. ich glaube, wir sind beide ganz schön rot, kann das sein? Ja, Und verschwitzt. verschwitzt, richtig Sonne getankt. Nachdem wir so lange krank waren, kaum sind wir an der Sonne, sind wir gleich rot. Ja. Aber ja, wir haben auch alles fertig gemacht für morgen. Ja, ich glaube, wir sind gerüstet für morgen. Ja, zumindest mit dem, was wir können. Ich glaube, mental muss ich mich noch ein bisschen darauf vorbereiten. Man hört ja so viele Geschichten immer über diese Grenze. Ich weiß nicht, aber das wird schon. Oftmals sind es Geschichten. Also wir planen auf jeden Fall 3-4 Stunden ein und dann
dann schauen wir weiter. Ja. Oder? Irgendwie klappt es ja immer. Wenn wir nicht hier verschmachten. Was waren wir, 3 Wochen hier? 3 Wochen, ja. Aber wir haben nicht viel gesehen. Wir waren 2 Wochen davon auf dem Campingplatz. Ja. Und es ist irgendwie eigentlich schon schade. Ja, Ja. weil auch jetzt heute, wie wir wieder da durch die Landschaft gefahren sind, wieder die Begegnungen mit den Menschen. Und auch das Land, was so, also das ist ja so vielfältig. Das Land hat so viel Potenzial. Autofahren gehört auf jeden Fall nicht dazu. Naja, da haben sie sehr viel Potenzial. Ja. Ja, hätten wir mehr Zeit, würden wir sicher noch ein paar Wochen anhängen, aber wir haben halt die Zeit nicht. Ja. Und anstatt, dass wir jetzt da versuchen, 500 Sachen in kurzer Zeit reinzuquetschen, dann schieben wir Honduras auf ein andermal auf. Ich weiß nicht, also ich habe richtig Bock, das Land näher kennenzulernen, aber es wird halt nicht diesmal klappen. Ja. Naja, man kann nicht alles haben, oder? Ja, ist so. Machen das Beste Genau, draus. so wie immer. Also, jetzt Mahlzeit. Endlich. Ist immer noch warm. Aber gut ist geworden. Die Nacht war erstaunlich ruhig. Sobald die LKWs am Abend aufgehört haben zu rangieren, war es ganz ruhig. In der Früh fingen sie natürlich irgendwann wieder an, die müssen ja auch zur Arbeit, aber es war voll okay und wir wollten ja sowieso früh raus. Es ist jetzt etwa 7 Uhr morgens und wir wollen möglichst früh an die Grenze. Sind jetzt gemütlich gestartet. Hier ist noch die Hauskuh, die hier ja, das Rasenmähen übernimmt. Mit Pep Talk von Roberto. Ja, wollen wir nachher los? Wollen wir? Ich glaube, wir sind soweit, oder? Ja. Unser Schlafplatz war ja absichtlich so gewählt, dass wir möglichst wenig Strecke zur Grenze haben, etwa eine Viertelstunde. Und ja, kaum sind wir auf der Straße, sieht man auch wirklich, wie nahe man der Grenze ist. Es kommen uns zu Fuß wieder Migrantenströme entgegen. Das ist der Wahnsinn. Das sind Gruppen von Menschen mit kleinen Kindern, Älteren, die hier so viele Kilometer noch vor sich haben, um in ihr Ziel... auch schon gemacht haben. Also die sind ja auch durch den Darien Gap durchgelaufen. Ja. Wir haben ja vor kurzem so eine Doku gesehen. Also das ist ja so heftig, was die alles durchmachen müssen. Ja. Einfach für ein besseres Leben. Das ist krass. Also ich meine, das ist ja mit so viel Risiko und Gefahr verbunden und auch hier in der Hitze und bis in die USA wollen die ja hoch und das ist Wahnsinn. Ja. Ja, wir haben jetzt noch etwa, was sind es, 10 Minuten? Ja, 10 Minuten bis zur Grenze und dann ja, wird es auch für uns spannender. Ich glaube, das ist sie schon. ¿Por qué? Son nombres difíciles. Muchas gracias. Hasta luego. Buena ruta trae, ¿verdad? Sí. ¿De dónde viene? ¿Desde México? Desde Alaska, Canadá, Alaska. Hä, sind wir schon fertig mit Honduras? Ja. Das ging so schnell. Ja. Okay, und jetzt kommt der Teil, der weniger schnell gehen wird. Genau. Nicaragua. Soll ja gleich hier hinten sein, oder? Okay, fahren wir hin. Also wir gehen einfach vorne als erste Gebäude links und ab dort läuft es einfach seinen Lauf. Es sieht so aus, als wären die nicht so motiviert hier. Okay, was haben Sie gesagt? Wir müssen einfach mal warten. Oh. Und ja. Können wir jetzt doch rein? Einfach nochmal nachfragen und dann geht's. Okay. Y después a Costa Rica y a Panama. Okay, also das lief bis jetzt ganz gut. Ja. Keine Ahnung, was das jetzt war. Die haben das Fahrzeug durchsucht und alle Dokumente angeguckt, aber wir müssen ja jetzt trotzdem noch... Zur Immigration? Genau. Das ist da vorne. Und ist dieser Zettel jetzt Tipp oder nicht? Nein. Ich glaube nicht, oder? Also wir haben jetzt einfach mal alle Daten angegeben und müssen trotzdem den ganzen Prozess durchlaufen. Genau. Okay, na gut. Jetzt sind wir hier beim weißen Container und machen Migration. Genau. Na dann.
solamente, pero no tienen ninguna en la casa rodante, no tienen nada. No. Lo suben prácticamente a las redes pero directamente las comparten a la gente de Europa. Exacto. Okay, das war jetzt ein bisschen unangenehm. Ja. Wir wurden gerade richtig gründlich nach Social Media ausgefragt, nach unseren Berufen. Ja, was wir halt so machen, wieso wir hier sind. Er hat etwa 10-mal dieselbe Frage gestellt, Ja. um zu checken, ob wir irgendwie... Ob wir die Wahrheit sagen oder nicht? Oder unsere Story ändern. Und ja, aber gegen Ende fing er an zu lachen, also zu lächeln. Ja, wobei das mit den Social Medias, er hat uns auch nach unserem Kanal gefragt. Ja, der hat sehr nach YouTube gefragt. Ja. Und wieso wir das machen und ja. Naja, wir müssen jetzt mal warten. Ja, wir haben auch vorhin Bescheid. gesehen, dass sie am Laptop oder am Computer unsere privaten Facebook-Seiten und Instagram-Seiten und ja. Naja. Die sind schon echt gründlich hier. Ja. Ja, wir haben ja nichts zu verstecken, also von genau. dem her. Und jetzt sollen wir hier warten. Ja. Also warten wir wieder mal. Wir sind jetzt seit 1,25 Stunden hier an der Grenze, an der nicaraguanischen Seite. Ja, Background-Check, ne? Er meinte, wir hätten das Online-Formular ausfüllen sollen, dann wird es schneller gehen. Aber das kann man als Ausländer gar nicht ausfüllen, das kann man da nicht abschicken. Und drum, ja, meinte er, das dauert halt länger, solange kann er uns nicht sagen, ob wir rein dürfen oder nicht. Wir müssen halt einfach warten. La señora se fue y el chico con la camiseta azul. Okay, also es sieht aus, als könnten wir doch rein. Machst du kurz das mit dem Tipp? Ich warte hier drüben. Ja, also Roberto macht jetzt das mit dem Import fürs Fahrzeug. Und dann sind wir hoffentlich durch. Nee, es gibt ja noch ein paar Stationen. Ich glaube, wir müssen noch so eine Fumigation machen. Und ja, ich hoffe, das war's dann. Okay. Ich glaube, wir sind durch. Sind wir durch? Ich glaube schon. Oh. Und wir müssen nicht durch den Scanner, glaube ich. Also, zumindest hat uns das niemand gesagt. Also, fahren mal los und schauen mal. Oder? Okay, ja. Fahren wir mal los und schauen, ob sie uns anhalten. Hey, was ist das für ein Tierchen hier? Ah, wir haben den Käfer drin. Da hat die Fumigation viel gebracht. Okay, wir wurden doch noch angehalten. Na, war ja klar, oder? Ja, aber es war nichts Schlimmes. Also wir mussten noch eine Versicherung abschließen für das Fahrzeug, denn die ist in Nicaragua Pflicht. Das haben wir gemacht und damit würde ich sagen, haben wir aber auch ein erfolgreiches Grenzerlebnis jetzt. Ja, voll. Also es war jetzt nicht so schlimm, wie wir gehört haben. Klar, es hat ein bisschen länger gedauert oder knapp 3 Stunden waren wir jetzt an der Grenze. Aber sonst war es eigentlich ganz entspannt, würde ich sagen. Ja, also es gibt hier natürlich schon ein paar Sachen, die man bedenken und beachten muss, die bei anderen Grenzen nicht zutreffen. Dinge, die man nicht ins Land einführen darf oder eben, ja, was die Person selbst betrifft. Aber wenn man das beachtet, dann ist es wirklich nur noch eine Zeitfrage und man klappert halt die Stationen ab und gut ist. Ja. Also wirklich nicht ganz so wild. Ja, und jetzt Nicaragua. Ja, freuen wir uns, oder? Juhu. Cool. Ja, ich mich auch. Ich bin richtig gespannt auf dieses Land. Wenn ihr das auch seid, freuen wir uns, wenn ihr im nächsten Video wieder mit dabei seid. Am besten den Kanal abonniert und am allerbesten schaut ihr auch noch kurz bei AG vorbei. So, und dann sehen wir uns nächste Woche wieder. Hasta luego. Hasta luego. Ja. Und auch von denen, die hupen hier. Großes Dankeschön. Das Hause für